Werkstatt B1. Zur Vorbereitung auf die Prüfung für das Zertifikat B1 und Zertifikat B1 für Jugendliche. Praxisverlag Athen. Test 2, Teil 3. Sie hören nun ein Gespräch. Sie hören das Gespräch einmal. Dazu lösen Sie 7 Aufgaben. Wählen Sie. Sind die Aussagen richtig oder falsch? Lesen Sie jetzt die Aufgaben 16 bis 22. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit. Hören Sie jetzt den Text. In der U-Bahn hören Sie, wie sich ein junger Mann und eine junge Frau über Sport unterhalten. Hallo Chiara, wie geht's? Hi Holmar, gut geht's mir, danke. Und selber? Naja, ich habe neulich die Stelle gewechselt und du weißt, wie es ist, wenn man neu ist in der Firma. Da muss man jeden Tag beweisen, wie gut man ist. Oh ja, das kenne ich. Ziemlich stressige Situation. Ich habe in der Tat ziemlichen Stress im Büro, aber insgesamt geht's mir gut. Wohin fährst du denn? Du wohnst doch nicht in dieser Richtung. Richtig, ich fahre nicht nach Hause, sondern nach Neustadt. Nach Neustadt? Was gibt's denn da Interessantes? Neustadt ist doch eine Schlafstadt. Das stimmt, aber in Neustadt ist das neue EMKA Sportzentrum. Ganz toll, direkt gegenüber der U-Bahn. Kennst du es nicht? Nö. Ist es sowas Geschlossenes oder im Freien? Es gibt einen kleinen Fußballplatz im Freien und daneben eine richtige Sporthalle. Also mit Dach. Da kann man bei jedem Wetter hin. Und muss man da Mitglied sein oder kann man einfach so hin? Du kannst jederzeit einfach so hingehen, kein Problem. Allerdings hat man als Mitglied, und ich bin Mitglied, bestimmte Vorteile. Zum Beispiel? Nichtmitglieder zahlen pro Besuch 4 € und können dann 3 Stunden lang sämtliche Räume und Geräte benutzen. Ich aber zahle monatlich 30 € und kann kommen, so oft ich will und bleiben, solange ich will. Das klingt schon ziemlich günstig. Ist ja nur 1 € pro Tag. Und haben die jeden Tag auf? Ja, Montag bis Sonntag, von 9 bis 9 Uhr abends. Und es gibt noch weitere Vorteile. Ich kann mich von einem ausgebildeten Trainer beraten lassen, wenn ich ein spezielles Programm brauche, zum Beispiel Rückengymnastik. Einen Ernährungsberater gibt es auch. Ach, und jede Woche findet donnerstags ein Vortrag mit Diskussion statt über ein Thema aus dem Bereich des Sports. Wirklich sehr interessant und das kostet, wie gesagt, alles nichts. Donnerwetter! Das hört sich ja fast wie Schule an. Auf keinen Fall. Du lernst eine Menge interessante Leute kennen, die sich auch für Sport interessieren und kannst wichtige Sportereignisse, beispielsweise die Fußball-WM oder die Olympischen Spiele, im großen Saal live verfolgen. Und 2-mal im Jahr, Fasching und Silvester, gibt's ein großes Fest. Das macht tollen Spaß. Hört sich schon besser an. Und was machst du normalerweise da? Ist es wie ein Fitnessstudio mit Laufen, Gerätetraining, Aerobic und so weiter? Das auch. Das machen ja die meisten. Aber ich spiele lieber Badminton oder Squash. Einen festen Partner braucht man da nicht. Irgendeiner ist immer da. Hättest du vielleicht Lust auf eine Partie Squash? Ach Chiara, das klingt alles nicht schlecht. Aber ich bleibe lieber meinem Fußballverein treu. Ob bei Regen oder Sonnenschein, 2-mal in der Woche wird trainiert und am Samstag oder Sonntag gibt's ein Freundschaftsspiel in der Gegend. Klar, kann ich gut verstehen. Du, ich muss hier raus. Tschüss. Tschüss.
und viel Spaß! Ende Test 2, Teil 3.